Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, diesmal zur Pressekonferenz vor dem Champions League Hinspiel im Halbfinale gegen Real Madrid. Und wir gehen rein in den Bums und fangen mit dem Josh an. Ne? Josh ist heute wohlverdient der Spieler in der PK. Ich denke, der Spieler, der die letzten Wochen zusammen vielleicht mit Harry Kane am konstantesten war. Gut, Leute. Bevor wir reingehen, wie immer der Hinweis, wenn euch gefällt, was ihr hier seht, abonniert den Kanal, gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben. Damit supportet ihr mich und mein Tun hier. Vielen lieben Dank dafür. Hallo. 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 Ja, herzlich willkommen Ihnen allen in der Allianz Arena zur Pressekonferenz vor dem Champions League Halbfinal Hinspiel zwischen dem FC Bayern München und Real Madrid morgen. Das in der Geschichte der UEFA und der Landesmeisterveranstaltung am häufigsten gespielte Spiel. Also und das geilste Duell ever. Das ist schon was. Mit dabei ist und war Joshua Kimmich, der jetzt Rede und Antwort steht. Servus, Joshua. Servus. Dann fangen wir an. Servus. Mit der ersten Frage. Ich setze mich mal vor den Pressesprecher anstatt vom Josh. Aus Respekt. Bitte schön. Hier vorne Keiner. Julian Wolf Feierabend. für die Welt in Tschüss, der dritten Joshi. Reihe. Oh, das Mikro muss erstmal wieder angereicht werden. Ja, hallo Joshua. Hi. Zwei große Clubs treffen aufeinander. Was denkst du, wo wird der Schlüssel morgen und dann in einer Woche insgesamt zum Weiterkommen liegen? Also wie kann man Real knacken? Ja, ich glaube auch, dass zwei große Clubs aufeinandertreffen. Schwierig zu sagen, wo genau der Schlüssel liegen wird. Natürlich wissen wir, dass Real sehr, sehr erfahren ist, dass sie sehr, sehr viel Qualität haben. Aber vor allem gerade durch die Erfahrung schon sehr, sehr viele Spiele gewonnen haben, auch in der Vergangenheit, dass sie vor 2 Jahren gewonnen haben oder jetzt auch gegen Leipzig, muss man schon sagen, dass es vielleicht schon auch teilweise so war. City habe ich jetzt nicht gesehen, aber dass sie vielleicht gar nicht die bessere Mannschaft waren, am Ende trotzdem weitergekommen sind, weil sie eben an ihre Stärke glauben, weil sie ihre Qualitäten kennen. Und das ist bei Real natürlich immer gefährlich, weil sie dir immer gefährlich werden können. Nichtsdestotrotz, glaube ich, sollten wir auch an unsere eigene Stärke glauben, auch mit genügend Selbstvertrauen anreisen. Wir hatten jetzt 2 ganz gute Spiele gegen Arsenal, gerade das Rückspiel war, glaube ich, sehr gut. Dementsprechend brauchen wir uns da nicht zu verstecken. Ja, gehe ich mit. 100% true. Vielleicht daneben Hannah Reif für Münchner Merkur und TZ. Ja, Jo, du bist Champions League-Sieger, warst 2020 dabei. Wie groß ist aber der Anreiz, das auch nochmal in einem vollgefüllten Stadion wie Wembley zu schaffen? Das ist die erste Frage. Und noch eine kurze Nachfrage zu Jamal Musiala, auf den das Spiel des FC Bayern in großen Spielen gerne zugeschnitten ist. Kannst du uns mal als Mitspieler sagen, wie... Wo ist denn unser Spiel auf den Jamal zugeschnitten? Was ist das denn für eine dumme Aussage? er auch neben dem Platz vielleicht wächst in eine immer wichtigere Rolle? Danke. Ja, das stimmt. Das war damals sehr speziell, dass da keine Zuschauer da waren. Dementsprechend möchte man das schon generell nochmal erleben, aber natürlich mit den Fans ist es, glaube ich, schon nochmal etwas emotionaler. Jetzt stehen wir im Halbfinale, haben natürlich die große Chance, das Finale zu erreichen. In erster Linie konzentrieren wir uns jetzt erstmal auf morgen und wollen da ein gutes Ergebnis erzielen und uns eine ganz gute Ausgangssituation für das zweite Halbfinale schaffen. Und dann schauen wir mal, was möglich ist. Zu Jamal. Generell ist er eigentlich ein sehr, sehr ruhiger Typ, der natürlich jetzt so ein bisschen erwacht. Ist natürlich schon noch ein junger Kerl, wenn ich überlege, als ich zu Bayern kam, damals mit 20, da dachte ich so, ja, ich bin ganz jung. Heutzutage wäre ich schon echt alt, wenn man mit 20 in die Bundesliga kommt. Der Jamal hat jetzt schon ein paar Spiele auf dem Buckel und da merkt man natürlich auch, dass er auch neben dem Platz menschlich auch reift. Also klar, er war gefühlt ein kleiner Junge, als er bei uns zum ersten Mal ins Training kam. Jetzt merkt man schon, dass er langsam zum Mann wird und wie gesagt sich auch eben neben dem Platz entwickelt, was ja auch völlig normal ist. Wieder daneben Stefan Kumberger für Sport 1, bitte.
Grüß dich, Jo. Ihr trefft ja auf Carlo Ancelotti, der dich ja auch schon trainiert hat. Er hat einen ganz besonderen Ruf und eine ganz besondere Aura. Wie hast du ihn erlebt und was hat sich vielleicht jetzt verändert? Ich weiß nicht, ob sich so viel Wie soll der Josh denn jetzt beurteilen, ob der Carlo sich verändert hat? Er ist immer noch sehr erfolgreich mit Real Madrid, muss man sagen. Eigentlich fast überall, wo er war er erfolgreich. Hat schon das ein oder andere Mal die Champions League gewonnen. Ich habe bei ihm in der ersten Saison leider nicht so viel gespielt, trotzdem ein paar Tore gemacht. In der zweiten Saison war es dann so, dass ich dann jedes Spiel gemacht habe. Leider waren wir da dann nicht so erfolgreich, wie er das jetzt bei Real Madrid ist. Ich hätte natürlich auch sehr gerne mit ihm die Champions League gewonnen. Dann spanische Kollegen, bitteschön, zweite Reihe. Ja. Hallo Joshua. Die letzten 3 Treffen mit Real Madrid, zwischen Real und Bayern, ging immer zugunsten von Real Madrid aus. Habt ihr so ein Revanche-Gelüste jetzt in der Mannschaft? Wir haben gar nicht so viele Spieler in der Mannschaft, die Revanche-Gelüste haben könnte. Ich weiß gar nicht, wer damals alles dabei war. Ich denke mal Ulle, Manu, Thomas und ich. Dementsprechend ist es jetzt nicht so, dass man unbedingt von einer Revanche spricht. Es sind schon 6 Jahre jetzt vergangen. Ich glaube, die Mannschaften haben sich komplett geändert. Ich weiß gar nicht, wer bei Real damals dabei war. Toni, Luka Modric, Carvajal. Ja, ein paar sind es auch, aber jetzt nicht ganz so viele. Dementsprechend glaube ich nicht, dass es wirklich Revanche-Gelüste gibt. Gleich daneben, yes, please. Hallo Joshua. Am letzten Tag, Rodri von Manchester City sagte, dass Madrid Glück gehabt hätte in der Champions League. Ist es bei Madrid Glück oder ist es auch was anderes, zusätzlich noch was? Ja, auf jeden Fall zusätzlich noch etwas. Es war ja auch, ich habe es vorhin schon angesprochen, vor 2 Jahren, als sie die Champions League gewonnen haben, waren sie ja in jedem Spiel irgendwie in Rückstand oder lagen hinten und haben jedes Mal das Ding noch gedreht. Ich glaube, da kann man dann nicht immer nur von Glück sprechen. Ich glaube schon, dass sie sehr, sehr viel Erfahrung haben. Wie ich es eingangs schon gesagt habe, man merkt schon, dass sie auch in ihre Stärke Vertrauen haben und wissen, dass sie immer bis zum Ende treffen können, dass sie die individuelle Qualität haben, gegen jeden Gegner zu gewinnen, jeden Gegner zu schlagen und auch immer wieder zurückzukommen. Was auf uns aber auch zutrifft. Ja, vielleicht immer wieder zurückzukommen, können wir drüber streiten diese Saison, aber der Rest trifft auf uns auch zu. Die Spiele gegen Manchester City nicht gesehen. Weiß jetzt nicht, ob das glücklich war oder nicht, aber nur Glück. Ist aber auch ganz schön frech, oder? Als möchte gern Kapitän sich nicht die Spiele anzuschauen wo man den Gegner sieht, gegen den man spielen wird. Wenn man die Runde übersteht. Schon wild. Ist es definitiv nicht. Oben linke Seite, Klaus Bergmann für die DP. Aber dafür ist der Tuchel ja da, der macht da schon die Videoschaltung. Senor Kimmich. Vinicius Junior begegnen auf dem Platz. Was zeichnet diesen Spieler aus und wie muss man gegen ihn verteidigen? Ja, generell würde ich mal sagen, ist er einer der besten Dribbler und 1-gegen-1 Spieler momentan in Europa. Ist immer schwierig, so einen Spieler allein zu verteidigen. Da ist es ganz gut, dass wir im Mannschaftssport sind, dass man auch mannschaftstaktisch vieles lösen kann. Klar wissen wir, dass er sehr gefährlich ist, dass er sehr viel Tempo mitbringt und auch sehr, sehr zielstrebig agiert. Am Ende des Tages ist es jetzt nicht nur ein 1-gegen-1, sondern auch viel, was man als Mannschaft natürlich auffangen muss, gerade gegen so einen herausragenden Einzelspieler. So, da ist er wieder. Wild heute. Weiter geht's, Leute. Neben Felix Roderer für Antenne Bayern. Hallo Josua, es gibt Gerüchte um Ralf Rangnick. Uli Hoeneß hat das Thema Thomas Tuchel aufgemacht. Inwieweit war das jetzt vielleicht doch ein kleines Störfeuer vor diesem Spiel und wie haben Sie das wahrgenommen bis jetzt?
Gutes Feuer hat man natürlich wahrgenommen, aber uns Spieler betrifft es ja nicht wirklich jetzt im Moment für uns. Aha, ihn betrifft das nicht. Der sich da hinsetzt und sagt, ja, ich muss erstmal abwarten, wer neuer Trainer wird, dann kann ich auch mal gucken, was ich entscheide. Ist es so, dass das Spiel morgen zählt und nächste Woche. Dementsprechend lässt man da gar nichts irgendwie störend dazwischen kommen. Der Fokus ist schon ganz, ganz klar und ich glaube, wir tun schon ganz gut daran, uns auch darauf zu konzentrieren, weil das andere... Aber damit hat er natürlich recht. Ne? Man muss sich jetzt auf die Realspiele konzentrieren und gut ist. Können wir nicht beeinflussen. Dann wird ein spanischer Kollege, Japli. Hallo Joshua. Ich wollte dich fragen wegen Toni Kroos. Kannst du ein bisschen Toni analysieren, welche Wirkung er für Real Madrid hat? Ja, ich kenne Toni auch aus der Nationalmannschaft, natürlich auch von Real. Er gibt, glaube ich, jeder Mannschaft eine gewisse Sicherheit, eine gewisse Ballsicherheit, Kontrolle, Dominanz. Ist ein Spieler, der schon sehr, sehr viel erreicht hat, sehr, sehr viel erlebt hat. Dementsprechend kann man von ihm sich immer das eine oder andere abschauen, weil er schon sehr viel Erfahrung hat und sehr, sehr viele Erfolge im Rucksack. Etwas weiter oben, David Fairhoff für die Bild-Zeitung. Wie Hoeneß hatten wir in den letzten Tagen Diskussionen, wie Thomas Tuchel die Spieler besser macht. Wie hat er dich denn in den letzten Monaten besser gemacht? Das ist aber auch wieder eine Arschlochfrage, Alter. Ja, generell war es ja auch bei Thomas Tuchel oder wie auch bei anderen Trainern so, dass ich jetzt die eine oder andere Position gespielt habe. Mal ein bisschen die defensivere 6, mal die offensivere 6, mal als Rechtsverteidiger. Allein das hilft dir schon als Spieler, dich zu entwickeln, besser zu werden. Es war für uns so, dass wir über weite Strecken der Saison ein bisschen einen anderen Fußball auch gespielt haben, was einem selber auch immer hilft. Es war dann ab und zu mal so, dass wir auch mal auf Konter gespielt haben, auch einige Spiele hatten, in der wir gar nicht so sehr die Dominanz hatten, sondern mehr über einen schnellen Angriffsfußball gekommen sind. Trotzdem ist sein Ansatz schon, über Ballbesitz und Kontrolle zu kommen, was ich ganz, ganz gut finde. Ich bin auch jemand, der gerne Ballbesitzfußball spielt. Dementsprechend war es trotzdem so, dass er sich auch ein Stück weit an die Mannschaft natürlich angepasst hat und wir unseren Fußball je nach Gegner auch verändern konnten und somit konnte auch... Darum ging es doch nicht. Es ging darum, die Frage war, wo hat er dich besser gemacht? Jeder Spieler da was für sich mitnehmen, je nachdem, welcher Fußball gefragt war. Vorne in der Mitte Torben Hoffmann für Sky. Servus Josh, da würde ich gerne nochmal nachhaken. Du sprichst es an, diese Dominanz, die Bayern eigentlich immer ausgezeichnet hat, aber in den, sag mal, finalen Spielen jetzt gegen Arsenal, ob es Dortmund oder Stuttgart war, habt ihr eine andere Herangehensweise gewählt, eben halt einen tieferen Block zu spielen und dann über Konter zu kommen. Wie wird da der Ansatz gegen Real sein, jetzt gerade auch im Heimspiel in der Allianz Arena, so einen Mix zu finden oder wie hat der Trainer euch dahingehend schon mal vorbereitet? Ja, generell hat man jetzt noch nicht so viel Zeit für die Vorbereitung. Wir haben vorgestern noch gespielt, deswegen war gestern eher Regeneration angesagt. Real ist da ja ähnlich, auch eine Mannschaft, die ihre Stärken im Umschalten hat, die gerne auch mal tief verteidigt. Ich glaube, dass es wirklich am Ende auf den Mix ankommt. Natürlich ist es wichtig, gerade gegen Real Madrid gut zu verteidigen. Trotzdem sollten wir uns nicht verstecken und sollten auch mutig genug sein, immer wieder auch Ballbesitzphasen zu haben und auch immer wieder selber Angriffe zu starten, was zu riskieren. Und ich glaube, am Ende ist es der Mix, beziehungsweise dann auch diese Balance zwischen dem Angriffsfußball und auch dem Verteidigen. Eigentlich, gegen Arsenal war es ja jetzt auch nicht nur so, dass wir jetzt irgendwie nur gemauert haben. Es war klar, dass wir nicht ganz hoch gepresst haben, weil Arsenal eben auch eine sehr ballsichere Mannschaft ist. Und das ist bei Madrid, glaube ich, ähnlich. Sehr, sehr viele ballsichere Spieler. Und dementsprechend muss man eben die richtige Balance aus einem hohen und tiefen Verteidigen finden und dann immer wieder auch den Mut haben, selber anzugreifen. Ja, hat er vollkommen recht. Also genauso wie wir die zweite Halbzeit zu Hause gegen Arsenal gespielt haben, musst du über 90 Minuten oder 180 Minuten oder dann noch so plus
halbe Stunde mehr spielen gegen Real. Erste Reihe bitte, ein spanischer Kollege. Arlen Playing against Real Madrid, does it give you an extra motivation or you see just a normal game? Also ein normales Spiel, na klar, im Champions League Halbfinale gegen Real Madrid ist ein normales Spiel. Spiel sieht man sicher nicht, gerade wenn man in einem Champions League Halbfinale ist, da ist es dann noch unabhängig, ob das jetzt Real oder irgendeine andere Mannschaft ist. Ja. Halbfinale in der Champions League ist immer sehr besonders. Gegen Real Madrid dann sicherlich noch mal etwas besonderer, weil eben Real ja ein Riesenclub ist und ich glaube, so ein Champions League Halbfinale, Real gegen Bayern, das guckt sich jeder gerne an, der irgendwas mit Fußball am Hut hat. Dann schneller Wechsel nach oben bitte, Marco Made für den Sportinformationsdienst. Schneller Wechsel. Und gleich kommt jetzt gerade einer Sprint mit dem Mikro in der Hand. Aber Joshua, eine Frage zu dir persönlich vielleicht noch. Du hattest ja schwere Wochen, Monate hinter dir bei Bayern. Dann gegen Arsenal das wichtige Tor, so ein bisschen auch eine Initialzündung vielleicht für dich. Beschreib doch mal, wie es in dir im Moment aussieht. In welcher Verfassung gehst du morgen in dieses Spiel? Danke. Ja, ehrlicherweise in einer ganz guten Verfassung. Ich bin ganz guter Dinge. Gerade wenn ich jetzt unsere Spiele gegen Arsenal gesehen habe, glaube ich, können wir schon mit Selbstvertrauen morgen das Spiel angehen. Klar, der Fokus ist extrem auf das Spiel morgen. Wir wissen alle, dass unsere Saison bisher nicht wirklich erfolgreich war. Ja, eher auf und ab ging. Gerade in der Rückrunde hat man dann auch in der Bundesliga einige Niederlagen. Durch die Champions League sind wir sehr gut gekommen, hatten sehr gute Spiele. Wenn man mal das Hinspiel im Achtelfinale rausnimmt, beziehungsweise da auch eher die zweite Halbzeit. Ja, den Take gehe ich ja die ganze Saison schon nicht mit. Auch so die Spiele in der Gruppenphase. Aber gut, jeder muss das für sich definieren, was ein gutes Spiel ist oder nicht, wa? Die da etwas schwächer waren. Vom Ergebnis waren sie gut. Ja, ich freue mich extrem auf morgen. Ich glaube, hier jeder im Raum freut sich wahrscheinlich auch auf morgen. Jeder Fußballfan in Europa. Und dementsprechend, ja, ist schon ein ganz geiles Gefühl, im Halbfinale. Ist schon geil, ey. Gegen Real zu spielen. Dann kommt die letzte Frage von unseren Gästen, bitte. Can I do in English? Sí. Arthur Cool. Herr Kimmich, wir haben Real Madrid gesehen, die haben vor allem im Sturm viele Positionen geändert, die Position der Spieler. Sie sind rechter Verteidiger, also gegen Vinny oder auch Rodrigo. Es ist ein großer Unterschied zwischen den beiden Spielern. Sie haben ihn bestimmt schon verfolgt, auch bestimmt. Ja, das stimmt absolut, dass natürlich Real Madrid immer wieder Positionswechsel drin hat, gerade vorne mit Rodrigo, Bellingham, Vinicius Junior. Da ist es schon so, dass man nicht immer nur ein Gesicht verteidigt, sondern es kann immer mal sein, dass jemand anderes auf seiner Seite da aufkreuzt. Wichtig für mich wird sein, dass ich meine Position da rechts hinten halte und nicht dem einen oder anderen Spieler irgendwie in einer Manndeckung versuche, hinterher zu laufen. Ja. Auf der anderen Seite ist es dann eigentlich egal, wer kommt. Sie sind alle stark, alle schnell, alle technisch gut. Dementsprechend kann man sich nur darauf freuen. Soweit Vorfreude Teil 1. Danke, Joshua. Wir sind gleich mit dem Trainer zurück. Ciao, danke. Ciao, Joshua. Ciao, ciao. Ne? Ciao. Ja. Vieles 0815 Fragen, was soll man erwarten? Seine Aussagen waren gut, auch gerade zu, wie man das Spiel angehen muss und so weiter. Und ich denke, man sieht, dass er sich freut. Und es ist einfach das Spiel schlechthin in der Champions League. Und wir sind alle heiß, wir sind alle geil drauf. Und in diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Vielen Dank für euren Support und Teil 2 ist damit mit dem Thomas. Ne? Vielen lieben Dank, dass ihr euch das Video bis zum Ende angeschaut habt. Vielen lieben Dank für euren Support. Wie immer, lasst gerne einen Daumen da. Ich freue mich auch über jeden Kommentar, der geschrieben wird. Und in diesem Sinne nochmal rot-weiße Grüße gehen raus. Und jetzt zum Abschied noch ein paar nette O-Töne von unseren vergangenen Trainern. Ein dicker Kuss
von der Trainer von der Meister. Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Ein Trainer ist ein Idiot. Ein Trainer sehe, was passiert im Platz. Dahin bist du eher Trainer und wenn du viele Spiele hast, bist du mehr Coach als Trainer und ich bin schon lieber Trainer als Coach. Geiler Satz. Magic.